ihr sie findet. Leute, ohne diese Anleitung gäbe es keinen islamischen Terroranschlag. Da würden sie mit uns hier in Frieden leben, würden sich hier integrieren, würden unsere Freunde werden, würden alles machen, damit sie hier gute Bürger dieses Staates werden. Aber der Koran verhindert das. Der Islam verhindert die Integration, weil im Koran drin steht, nennt keine Juden und Christen zu Freunden. Deswegen haben wir überall Parallelgesellschaften, wo schon die Scharia, ihr eigenes Gesetz zur Anwendung kommt. Leute, das sind reale Probleme, die kann keiner mehr leugnen. Keiner, der mit offenen Augen durch die Welt geht und sieht, was auch bei uns in Deutschland mittlerweile passiert, kann es leugnen, dass wir ein riesengroßes Problem mit dem Islam haben. Und wir sind heute hier, um euch zu sagen, wir alle, wir Bürger dieses Landes, müssen jetzt fordern, dass endlich eine öffentliche, tabulose, kritische Diskussion über den Islam beginnt. Wir fordern Politiker auf, darüber zu reden. Wir fordern Journalisten darauf, dass sie offen in ihren Medien darüber berichten, anstatt ständig Vertuschungspropaganda zu senden und zu drucken, dass der Islam doch friedlich sei und wir alle an einen Gott glauben. Das sind, Entschuldigung, alles Lügen. Es gibt keine friedliche Botschaft im Islam. Es gibt die Botschaft des Kampfes, des Krieges und des Tötens. Der Islam muss